Hey zusammen und herzlich willkommen zu diesem Video. Heute laber ich einfach ein bisschen über Skywars und ja, über das, was ich gerade mache. Ich hoffe, es langweilt euch nicht, aber ich musste einfach wieder mal ein Lebenszeichen setzen. Sonst, ja, ich hoffe, euch gefällt so Content auch. Clips, ja, ich finde Clips cool, aber jetzt nicht, ja, nicht nur Clips. Ich halte nicht so viel von nur Clips. Ich hoffe, ihr findet mal eine Abwechslung auch ein bisschen cool. Ich hatte einfach keine Lust, immer nur Clips hochzuladen und ja, darum jetzt das hier. Und ja, was willst du? Okay, den haben wir. Was will jetzt der noch? Ja. Das sind zwei. Was? Ich bin nett. Ich stamp rein. Scheißegal, was passiert. Ja. Ich bin jetzt nicht so. By the way, gefällt euch dieses Texture Pack? Die Rod ist schon nice. Ich hoffe, der ist nicht so ein komischer Typ, der ja, er ist runtergefallen. Ein Kill. Okay, nächste Runde. Da kommt noch ein Spätzünder. Schaut mal hier bei Reese. Das ist ein schönes. Ich könnte eigentlich direkt hier reingehen. Ja. Dieser Kill war eigentlich ein Free Kill. Das auch. EP verworfen, super. Ohne Rod läuft bei mir gar nichts. Dann haben wir den auch. Schon die zweite Runde. Okay, das war's mit diesem Video. 2 Runden, 2 Wins. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ciao, haut rein.